Fang an zu rocken mit dieser elektrischen T-Shirt-Gitarre. Schalte den Verstärker ein und schon kann es losgehen. Die Gitarre kann man dabei ganz leicht spielen. Jeder Button ist ein Hauptakkord und von einer echten Rock-Gitarre aufgenommen worden. Mit ein bisschen Übung kannst du jeden Klassik-Rock-Song bald selber spielen. Die Gitarre ist außerdem kein Spielzeug, das vorgefertigte Riffs spielt, sondern du kannst sie nutzen wie eine echte Rock-Gitarre und damit deine Freunde verblüffen und für rockige Stimmung sorgen. Der mitgelieferte Verstärker ist auf jeden Fall auch ein Hingucker. Hier kannst du die Lautstärke bis auf Stufe 11 drehen und den Klang einstellen. Eben wie bei einem echten Verstärker. Das Gerät kannst du praktisch in der Innentasche des T-Shirts verstauen. Somit bist du vollständig mobil. Das T-Shirt kannst du in der Waschmaschine waschen, allerdings ohne den Verstärker und das Kabel. Das elektronische Gitarren-Shirt ist tragbarer Rock für unterwegs und nicht nur ein Hingucker, sondern auch ein rockiges Accessoire für dein nächstes Konzert.